Radio Waldrand, wir spielen miteinander. Radio Waldrand ist im ganzen Wald bekannt. Radio Waldrand. Weidmanns Ole und Weidfraus Juhe, liebe Kind. Ich bin's, der Marius von der Jagdkapelle, und ihr hört Radio Waldrand, der Podcast für Kind und Kegel. La la la, rucka, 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 ka. Die Folge wird euch präsentiert von Rucka. Rechte Aussenkleider für die ganze Familie. Geht raus mit dem Kind. Aber legt's recht an mit Rucka. Rucka. Bekleidung für Schweizer Wetter. Ja, mit Rucka ist es Glätter im Schweizer Wetter. Zack, ist es schon wieder Herbst. Tiere hier im Wald, die fangen schon an mit den Vorbereitungen für den Winter und weil das allererste Herbstblättli im Wald schon vom Baum runtergefallen ist, hat der Wetterzwerg Wurzelbald schon mit seiner Glocke geläutet, damit die Tiere wissen, dass sie jetzt ihre Nester parat machen müssen für den Winter und dass sie Futter suchen, damit sie im Winter genug Vorräte haben. Und der Dachs Adalbert ist auch schon recht müde, aber immer noch wach und irgendwo im Wald unterwegs. Wir sind ja mitten aus dem Wald, aus der Musikjägerhütte von Marius und die Jagdkapelle. Die sind heute aber wie immer am Donnerstag nicht in der Musikjägerhütte, sondern auf einer Schulreise. Heute sind sie auf Wädenswil zum Andrew Bond. Der macht jetzt neuerdings Waldlieder und sie beraten ihn, weil wir kommen ja draus mit Wald und so. Und dann gibt's beim Andrew noch Maroni, hat er gesagt, für die Musikjäger. Aber nicht vom Toni, wenn du weisst, was ich meine, sondern vom Andrew. Heute mit mir in der Jägerhütte ist das Seichhörnli und als Special Guest heute noch dabei das Ojemire. Ja, also, hoi Kind, findet ihr auch, dass der Marius so wieder recht viel redet? Mach hus, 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 vorwärts. Ich muss nachher weitergehen, was, Nüssli sammeln und verstecken, damit ich im Winter den Vorrat habe. Und was heisst das? Also, nünt, liebes Seichhörnli. Ich habe mir jetzt nur vorgestellt, wie du Nüssli dann im Winter suchst und dann wie alle Eichhörnli nicht mehr findest. Muss einfach aufpassen, oh je, Miri, gell? Ganz ruhig, liebes Eichhörnli. Ich wollte nur sagen, dass ihr Eichhörnli doch immer eure Nüssli im Herbst versteckt und es dann im Winter nicht mehr findet. Da könnt ihr doch auch nichts dafür, dass ihr so vergesslich seid. Ja, das hat die Natur ja extra so gemacht, damit es dann im Frühling neue Haselsträuche und so gibt. Da muss man sich doch nicht schämen, wenn man jetzt nicht das hellste Sternli am Nachthimmel ist. Oh je, bei dir tönt immer alles, was du sagst, sehr lieb. Sogar wenn es extrem fies ist. Hast du eigentlich das Gefühl, nur weil du von Marius ein Tofuchssäckchen hast, so Tofuchsöcken und ein Jagdkapellenliebling bekommen und angelegt hast, dass du jetzt irgendwie Zeffin bist oder was? Ein Säckchen auf dem Rehkopf und von Söcken haben wir einen Rehfuchs gesehen. So, also ich meine Rehfuß, nicht Rehfuchs. Also so Söcken an einem Rehfuß sieht im Fall sehr, sehr, sehr doof aus und Zwetschge. Seichhörnli. Also so, jetzt hört auf, Kiefeln. Ich gebe es zu, das Jagdkapellentächli-Käppli sieht auf einem Rehkopf ein bisschen komisch, aber doch noch cool aus. Also, wenn ihr Kinder auch so ein Käppli, Söcken oder ein Musikjäger-T-Shirt wollt, dann könnt ihr ins Internet auf die Jägerseite. Weisst du, ins Lädeli, wir haben auch viele neue Sachen dort für euch. Und damit wir da ein bisschen eine friedlichere Stimmung haben, kommen wir zu den... Was? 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 Kinderfrage. Die Lena aus Dübendorf ist 9 und will wissen, warum sie ihre Geschwister immer nerven. Und sie schreibt, dass sie die Frage von euch Waldtier beantwortet haben will und nicht von mir, glaub. Also, sie hat nur geschrieben, dass sie es von euch beantwortet haben will. Und weil wir die Frage natürlich schon vor der Sendung ausgesucht haben, haben wir den Dachs Adalbert losgeschickt, obwohl er schon ein bisschen müde ist wegen dem Winter, damit er, wie sich das die Lena gewünscht hat, die Waldtiere kann fragen, warum dass die Lena ihre Geschwister immer nerven. So, ich bin mit ihm per Funkgerät verbunden. Achtung! So, Marius an Dachs Adalbert. Marius an Dachs Adalbert. Hörst du mich? Roger und Ende. Hallo, hallo Marius. Ich bin noch nicht so wie gekommen, weißt. Ich kann immer wieder müssen ein Nickerli machen, weißt. Ich bin so ein bisschen in der Winterruhe. Ja, das ist schon gut. Aber hast du jemanden getroffen? Ende? Ja, bei mir ist das Specht. Specht! Sag mal schön heu, wir sind da bei Radio Waldrand live über Funk ein. Was? Ja, grüezi miteinander. Los, Specht, die Lena will wissen, warum dass sie ihre Geschwister die immer nerven. Nerven? Weißt du, warum dass die immer nerven? Ja, also vielleicht hat sie ja Hunger oder Durst und sind darum grantig drauf. Ich mein, wenn ich Hunger habe, dann bin ich auch grantig und dann nerv ich mich einmal noch mehr am Seichhörnli. Vor allem am Seichhörnli, weil mit leerem Bauch ist es am besten. Oder sie hat Kopfweh. Ja. Weil ich muss ja immer mit dem Kopf am Baumstamm anhauen, wenn ich Hunger habe. Und dann komme ich einmal Kopfweh über und werde grantig. Und dann nerven mich alle anderen noch viel mehr. Und dann komme ich Streit immer mit denen, weil ich... Ach, hallo. Jetzt ist der eingeschlafen. Dem klopfe ich grad mal eins an den Deckel. Was? Danke für die Antwort. Echt? Zurück in die Jägerhütte. Roger und Ende. Ja, danke, Dachs Adalbert. Also, Lena, ich nehme ja nicht an, dass dich deine Geschwister nerven, weil die Hunger, Durst oder Kopfweh haben, oder? Also, ja, aber vielleicht ja gleich. Lena, wenn dich deine Geschwister nerven, du das nächste Mal schnell ein kleines Zvieri oder einen Snack rein, weißt, so vorbereiten für dich und dann anstellen und dann einfach neben sie so anstellen und dann sagst, ein Guten. Ja, dann kommen sie nicht mehr draus, warum du jetzt auch noch etwas Liebes machst. Wenn sie ja erst grad genervt haben, dann wissen sie gar nicht mehr, was sagen. Ja, ausser danke. Oh je, Miri, du bist wirklich voll der Profi, wenn es darum geht, Danke. Extrem lieb zu sein. Du bist sogar lieb, wenn du böse bist, gell? Ja, also ich funke jetzt am Dachs Adalbert. Vielleicht hat er ja schon wieder ein anderes Tier gefunden, zum fragen, warum das an der Lena ihre Geschwister die nerven. So. Dachs Adalbert, Marius an Dachs Adalbert, Roger, bitte melde. Ja, hallo, Marius. Ich habe jetzt noch am Torfuchs an die Höhle geklopft. Ja. Er ist jetzt da neben mir. Was soll ich? Torfuchs, weißt du, warum dass er der Lena ihre Geschwister nervt? Ja, woher soll ich das wissen? Es könnte ja sein, dass deine Geschwister die Lena dich drum nerven, weil sie gar nicht wirklich wissen, dass sie dich nerven. Checkst, was ich mein? Hast du denn schon mal in aller Ruhe, weisst, nicht im Streit, vielleicht zusammen mit der Mami und dem Papi oder wie ihr Menschen euren Eltern sagt, darüber geredet, dass die nerven, weisst? Musst denen halt vielleicht genau sagen, wo deine Grenzen sind, weisst? Dann machst du mit diesen nervigen Geschwistern und deinen Eltern ab, dass du das deinen Eltern sagst, wenn sie dir über deine Grenzen schalpen, Ja. Dass dir deine Eltern dann helfen. Vielleicht geht das so, ich weiss es doch auch nicht. Also, Torfuchs, danke für den Tipp. Schon recht. Du bist eigentlich noch so recht So ein Gescheiter in so Sachen und so. Ja, danke, weisst, als Stadtfuchs hörst und siehst halt viel so Menschenzeugs, weisst. Ja. Also, zurück zu Marius im Studio. Hey, Ja, was? habt ihr gewusst, dass sich Geschwisterte im Kindsgi-Alter zwischen 3 und 4 Mal pro Stunde nerven? Also das glaube ich ja nicht. Und dann haben sie auch Streit. Ja? 3 bis 4 Mal pro Stunde Streit. Und das ist ganz normal, weil ich glaube, so lernt man auch, was man darf in einem Streit und was nicht. Und das sagt dann wahrscheinlich die Mami oder der Papi oder die Kindergärtnerin oder die Lehrerin. Die sagt dann zum Beispiel, stopp, hauen tut man nicht. Ich meine, das musst du ja auch zuerst mal lernen. Hauen. Also, ach, also, zum Glück bin ich kein Mensch. Ich habe nicht gern Streit. Wir herden dir, wir schauen aufeinander und wir streiten nie. Wir Herdentiere sind die Besten. Pff. Wir Tiere, wo nicht in einer Herde leben, wir sind halt wie die Menschen. Was, uns ist wichtig, dass wir einmal auffallen und dass die anderen Tiere uns auch sehen und hören. Ha, Lena, weiss was? Deine Geschwister, die nerven vielleicht, weil sie ein bisschen auffallen wollen. Weil sie wollen, dass du mit ihnen streitest, weil sie Angst haben, dass sich du oder deine Mami oder dein Papi, was so zu wenig für sie interessieren. Und dann müssen sie nur blöd tun und zack, reden alle mit ihnen und über sie und simpfen sie an, ja, und sie interessieren sich dann also für sie. Oh, was ist denn das? Oh, sorry, Eichhörnli, wenn ich dich unterbreche, aber der Dachs Adalbert meldet sich gerade. Also, Marius an Dachs Adalbert, Roger, bitte komm. Hoi Marius, ich hab's gefunden. Ich hab voll Profis gefunden, wenn's um Streiten mit Geschwistern geht. Ich bin da im Waldteich und hab etwa 750.000, 2, 3, 28 Millionen junge Frösche, die erst grad noch Kaulquappen sind. Gsi sind, meine ich, ich nicht mehr draus. Weißt, so Teenie-Frösche, hui, sind das viel. Und sie haben grad mal Streit, lass mal. Ich frage schon mal. Hallo, Kaulquappen, die jetzt Frösche sind. Hallo, also kann ich auch mal etwas sagen? Hey, hallo, Marius, ich habe keine Chance. Kannst der Lena da sagen, sie können froh sein, dass sie nicht 3004, 2 Millionen Frösche als Geschwister haben. Ja, die streiten dem viel. Hei, hei, hei. Da kannst du einpacken als Mensch. Ich glaube, es ist einfach natürlich, dass man sich als Geschwister nervt. Leck, ist das laut. Ich muss da weg, ich muss da weg, ich weg noch. Hallo, das Adalbert, hallo. Jesus. Jetzt ist er weg. Ja. Ja, also ich denke, dass das ein schöner Abschluss war Ja, von dieser Sendung, Kind. Wenn ihr auch Fragen habt, die ihr wollt, dass wir die versuchen zu beantworten, dann schreibt uns. Die Mailadresse ist dort, wo ihr den Podcast hört. Danke, Lena, für deine Frage. Danke, Seichhörnli. Ja, bitte, weiss. Und vor allem auch Jemire. Ja, bitte, bitte. Ja. Weißt du, dass du mal auf Besuch gekommen bist, da in der Musikjägerhütte und Kind. Wenn ihr so Jemire, aber auch Seichhörnli, Dachs Adalbert und den Torfuchs und noch viel mehr wollt sehen im Theater, dann können wir die Geschichte Feldtausch-Gnusch hören. Oh yeah. Wo dass die schöne Geschichte überall aufgeführt wird, schreibe ich auch unter den Podcast an. So, ciao! Tschüss, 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 tschüss. Weg dem vertauschten Fell. Feldtauschknusch. Das Musiktheater von Marius und die Jagdkapelle kommt im Herbst in eure Nähe. Mit mir, em Seichhörnli, em Dachs Adalbert, em Torfuchs und mit vielen mehr. Schnappt dir ein Ticket für eine Vorstellung unter www.feldtauschknusch.ch. Radio Waldrand, wir spielen miteinander. Radio Waldrand ist Radio, wo entspannt, von A bis Z brillant. Radio Waldrand.